Ja, hallo meine lieben Rocky-Fans. Heute wollte ich von meiner Sammlung die Rocky 2 Statue vorstellen und präsentieren. Für diejenigen, die das noch nicht kennen, eine wunderschöne Statue, muss ich sagen. Fangen wir mit dem Sockel mal an. Also, wer die zufällig bei eBay privat finden sollte, kann ich nur empfehlen, diese Statue zu erwerben. Wie ihr seht, wurde jedes Detail gut bearbeitet. Der echte Gürtel mit den echten Weltmeistern. Dazu die passende Hose. Ja, was soll ich noch von dieser Statue erzählen? Die ist von der Dino Maga. Davon gibt es leider nur 70 Stück auf der Welt. Wie ihr hier seht. Vom Bild her statuemäßig 1A. Ja, das ist die 1:4 Statue, ca. 50 cm hoch. Und ich hatte die Nummer 68. Wie gesagt, es wurden nur 70 hergestellt. Und jetzt kommt das Beste an dieser Statue. Leider wurden nur 11 davon mit einem Soundeffekt hergestellt. Das präsentiere ich euch jetzt gleich. Aber auch wieder zur passenden Hose, auch wie ihr seht. Die Blutflecken. Also, Wahnsinn, meine Freunde, ich sag nur Wahnsinn. Ja, jetzt präsentiere ich euch das Schöne daran. Wie gesagt, es wurde leider nur 11 davon hergestellt. Mit diesem Soundeffekt. Und zwar, ihr seht, ist da so ein Knopfdruck. Das präsentiere ich euch jetzt. I just want to say one thing to my wife at home. Yo, Adrian! I did it! Das war noch nicht alles, meine Freunde. Bam!
Ja, das war's von dieser Rocky 2 Statue. Für mich einer der besten Statuen von Rocky. Also ein Muss, so gesehen. Ja, also wer möchten möchte oder wer ein paar Details noch erfahren möchte, bitte kommentiert meinen oder abonniert meinen Kanal. Tut ihr mir auch bei Facebook, werde ich euch gleich bei der Beschreibung und hinzufügen, den Link, wo ihr weitere Bilder von meiner Sammlung auch sehen könnt, wie beim ersten Video. Dazu kommen wir jetzt dieses. Werde ich noch in weitere Videos noch definitiv anbieten. Ja, ich hoffe, es hat euch gefallen und ich hoffe, dass ihr schön mein Abo abonniert und ja, Kämpfer, Sammeln, The Punch.